ein nebel hat die welt so weich zerstört blutlose bäume lösen sich in rauch und schatten schweben wo man schreie hört brennende biester schwinden hin wie hauch gefangene fliegen sind die gaslaterne und jede flackert dass sie noch entrinnen doch seitlich lauernd glimmend hoch in ferne der gift im mond die fette nebelspinne wir aber die verrucht zum tode tauben zerschreiten knirschen diese wüste pracht und stechen stumm die weißen elend saugen wie spieße in die aufgeschwollene nacht und und